kennt ihr auch diese typischen ausreden beim sport zum beispiel am spielplatz die ganzen mütter und väter die immer so daneben stehen meistens so ich hab ja keine zeit für sport doch hier ist alles so anstrengend heutzutage und der wirtschaft und so weiter mir geht es einfach so scheiße während die meisten leute am spielplatz rumstehen und irgendeine scheiße labern machen die cleveren leute einfach so hier zack erste übung kann jedes mal wenn ich ihn anschauke ja und ihm langweilig wird fünf klimmzüge in der zwischenzeit machen griff wechseln und so weiter und so fort dann wird ihm irgendwann langweilig muss ihn wieder anschauen in der zwischenzeit schnappst du dir einfach die andere schauke und macht ein bisschen bauchtraining ist richtig effektiv und währenddessen während du schon mitten am trainieren bist stehen die anderen immer noch da ich habe ja keine zeit für sport wann habe ich endlich mal wieder zeit das leben ist so scheiße und du und währenddessen stehen die anderen wieder hier ja ja mir geht es auch so scheiße habe es in der prostata und dann bin ich schon mal wieder hier und währenddessen stehen die anderen wieder hier ja ja mir geht es auch so scheiße habe es in der prostata und den bandscheiben läuft alles nicht mehr so wie früher ich habe einfach einfach keine zeit mehr sie wissen ja wie das ist ja und du bist und du bist in der zeit schon hier wieder an der stange machst ein paar toes to bar ja oder wenn du nicht so hoch kommst du einfach nur bis hier ja oder was weiß ich kannst alle übungen machen die sache ist nur jetzt kommen wir die ausreden ja dann machst du die ja dann stehen die anderen da und gucken dir zu und sagen ja ich kann aber keine klemmzüge ist ja so anstrengend ja ich das kann ich ja alles nicht ich bin nicht mehr so sportlich egal wie man dreht und wendet es wird immer im leben leute geben die ausreden finden für alles egal ob keine zeit oder ob zu schwach zu fett zu was auch immer und es wird die leute geben die es einfach irgendwann kapieren und die werden erfolg haben so ist es und nur so wir sehen uns am strand